Ab sofort ist diese hier angebotene Dreizimmer-Mietwohnung bezugsfrei. Die modernisierte Etagenwohnung liegt in Köln-Junkersdorf. Die Immobilie wurde 1960 erbaut und wird über eine Zentralheizung beheizt. Das Objekt verfügt über 2 Schlafzimmer, ein Badezimmer sowie einen Garagenparkplatz. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Die Etagenwohnung umfasst eine Wohnfläche von ca. 90 Quadratmetern. Die Kaltmiete dieser Etagenwohnung beläuft sich auf 900 €. Für nähere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gerne zur Verfügung.